Sonntagsfrüh. Der Samstag hat es am Sonntag gesagt, jetzt habe ich alle schlafen gelegt. Sie sind vom Schaffen her und ich gehe völlig müde und schläfrig sein. Und es geht mir schier gar selber so. Ich habe fast auf kein Bein mehr stehen. So sagt er. Und wo 12 schlacht? Sie singt am Abend in der Mitternacht. Der Sonntag sagt, jetzt ist er mir. Gar still und heimlich schließt er die Tür. Er düselt hinter der Sterne noch und kann sich gar nicht ob sie kommen. Doch endlich riebt er die Augen aus, er kommt der Sonn an Tür und Haus. Sie schläft im stillen Kämmerli, er pöbelt ans Lädeli. Er rief der Sonn, Zeit ist da. Sie sagt, ich komme andere noch. Liesli auf der Zehre geht und Heider auf der Berg steht. Der Sonntag und schläft alles noch. Er sieht und hört ihm niemand zu gehen. Er kommt ins Dorf mit stillem Tritt und winkt ihm kühl. Warum bin ich nicht? Und wenn man endlich auch verwacht und geschlafen hat die ganze Nacht, so steht er da im Sonnenschein und schaut einem zu den Fenstern ein. Mit seinen Augen mild und gut und mit dem Maien auf dem Hut. Darum meint er es treu und was ich sage, es freut ihm, wenn man schlafen mag. Und meint, es sei so dunkle Nacht, mit Sonne am heiterem Himmel lacht. Drum ist er auch so lieslich ho, drum steht er auch so lieblich da. Wie glitzert auf Gras und Laub, vom Morgentau der Silberstaub. Und weit eine frische Maienluft, wo Gräsi blüht und Schleier duft. Und das Emle sammelt flink und frisch. Sie wissen nicht, was sonnig ist. Wie prangt nicht im Gartenland der Kirsibaum im Maigewand. Gelfeierli und Tulipa und Sternenblume nebendran. Und gefühlt die Zingli blau und weiß, man meint, man schaut ins Paradies. Es ist so still und heimlich da. Man ist so rührig und so froh. Man hört im Dorf kein Hist und Tod. Ein guter Tag und dank der Gott. Es gibt Gottlob einen schönen Tag und ist alles, was man hören mag. Und Vögel sagt, Frieli jo, trotz tausig jo, da ist er schon. Er trinkt ja in seinem Himmelglas, durchblößt und Laub in Horst und Nast. Und Distelzwiegli vorne dran, jetzt Sonntagrögli, auch schon an. Sie leiden wegen des Zeichen schon, der Pfarrer scheint's will zeitlich kommen. Dann brech mal eins auch Riegli ab, verwischert man den Staub nicht ab. Und das Küngeli legt die Weidli an, dann möchte er noch ein Meier haben.